Ich weiß nicht, was mir hier gefällt, in dieser engen kleinen Welt, mit heutem Zauberband mich hält. Vergess ich doch, vergesse ich gern, wie seltsam mich das Schicksal leitet. Und ach, ich fühle nah und fern, ist mir doch manches zubereitet. Oh, wäre doch das rechte Maß getroffen. Es bleibt mir nun, als eingehüllt von holder Lebenskraft erfüllt, in stiller Gegenwart die Zukunft zu erhoffen.